Okay, es war an der Zeit, mal über Yes zu reden. Und das Debütalbum von Yes. Ich habe dieses Album nicht in der Originalform hier, sondern in dieser etwas seltsamen Sonderausgabe, die so um 1973 herausgebracht wurde. Ein Doppelalbum, das aus der ersten und zweiten LP von Yes besteht. Das ist jetzt keine Rarität. Ich glaube, das kann man für ein paar Euro in einem Secondhand-Plattenladen bekommen. Das Ganze ist ein Gatefold, wobei das Innere genau das Cover des ersten Albums zeigt. Tja, Yes. Manche Leute sagen zu Yes auch die größte Soap-Opera der Rockgeschichte. Die Band hat oft versucht, ihren neurotischen Umgang miteinander vor uns zu verbergen, doch das gelingt mal mehr und mal weniger gut. Kaum irgendwo wurde so viel gestritten, gefeuert und zurückgekehrt wie bei Yes. Das sind also fast 40 Jahre Zoff und Zank im Namen von esoterischer, dem Positivismus verschriebener Musik. Aber das ist auch total faszinierend. Ich befasse mich leidenschaftlich gerne mit diesem Projekt, seit ich genau 12 Jahre alt war. Aber das bedeutet nicht, dass ich nicht an vielen Ecken und Enden dieser Beschäftigung nicht manchmal auch so mache. Das Debütalbum von Yes ist relativ wenig bekannt und manchmal auch ein wenig unterschätzt. Es steht sicherlich im Schatten all der großen Würfe, die da in den kommenden 12 Jahren noch kommen sollten. Doch gerade für jene Leute, die nicht wirklich Lust auf Progrock haben, ist dieses erste Album ein interessanter Musiktipp. Es ist sehr hörbar, es ist keineswegs übermäßig kompliziert und es hat eine angenehme akustische Wärme. Das Album beginnt mit Beyond and Before und das ist eine solide Chris Squire-Nummer mit viel Bass, den er schon damals irgendwo hier gespielt hat. Der Song hat einen typisch psychedelischen Einschlag, der damals zu erwarten war, mit einem Schuss Beatles und einer Spur Vanilla Fudge, wenn man das so sagen darf. Gerade das Ende des Liedes ist interessant, da es bereits die Fähigkeit der Band zeigt, zwischen laut und leise zu variieren. I See You ist eine der beiden Covernummern auf der Platte. Ein Stück geschrieben von Jim McGuinn und David Crosby von The Byrds. Extrem hörbar, das Arrangement deutet an, wie das nächste Album von Yes, Time and the World, klingen würde. Yesterday and Today ist ein kurzes Lied von John Anderson. Das ist ein sehr unterschätztes Musikstück. Hört man nicht so viel davon. Eine simple Ballade, sehr lieblich in ihrer Art, aber voll von starker Musikalität. Looking Around. Na, das ist eine kompositorische Zusammenarbeit zwischen Squire und Anderson. Die ersten paar Takte klingen wie ganz früher die Purple-Sachen. Ein solides Musikstück und ein gutes Beispiel für die Musik der späten 60er. Es ist nicht unbedingt eine Nummer von Yes, die ich mir öfter anhören würde. Aber es ist ein gutes, frühes Beispiel für den stets interessanten Harmoniegesang bei Yes und für die Wechsel zwischen führenden Instrumenten. Es hat sogar etwas, ich wage es zu behaupten, Tanzbares bei Yes. Oh my. Und damit schließt die A-Seite. Und voller Erwartung wenden wir die Schallplatte. Harold Land, das ist ein Stück, das mit einem etwas albern klingenden Riff eingeleitet wird, das Tony Kaye auf der Hammond-Orgel spielt. Die erste Minute ist also etwas anstrengend. Aber dann ändert sich die Stimmung und das Lied wird besser. Es ist einer der seltenen Beispiele, wo die Lyrics von John Anderson nicht vollständig abgehoben sind, sondern einen recht nachvollziehbaren Inhalt haben, der sich um das Thema Krieg dreht. 1968, auf dem Höhepunkt des Vietnamkriegs, kein seltener Topos. Ich habe da gemischte Gefühle bei dem Song. Er hat musikalisch interessante Momente, wirkt aber nicht allzu kohärent. Every Little Thing ist natürlich eine Nummer von John Lennon und Paul McCartney. Und ist ziemlich witzig gemacht. Es zeigt, was für eine Band Yes ganz am Anfang waren, als eine reine Liveband. Sie hatten ja anfangs nur Coverversionen gespielt, aber diese dann willentlich derartig adaptiert und verunstaltet, dass ein Laie teilweise nicht imstande war, die Songs zu identifizieren. Und das ist ein witziger Ansatz. Die ersten 2 Minuten hier klingen wie die frühen Uriah Heep-Sachen. Und dann schält sich langsam der Song heraus. Also, das ist eine nette kleine Kuriosität im Yes-Katalog. Das nächste Lied ist Sweetness. Das ist sicherlich einer der besten Songs auf diesem Album. Es soll auch die erste Nummer sein, die Anderson und Squire jemals zusammengeschrieben haben, noch bevor ihre Combo überhaupt den Namen Yes hatte. Damals sollte das Outfit noch Mabel Greer's Toy Shop heißen, was als Bandname irgendwie zwar im Spirit der psychedelischen 60er war, aber irgendwie auch extrem furchtbar. Ein Name, der nur noch von den Hootenanny Singers übertroffen wird, der Band von Björn, bevor er ABBA wurde. Sweetness ist ein toller, sanfter Song mit einer leicht psychedelischen Note, die vor allem Peter Banks' Wah-Wah-Gitarre herbeizaubert. Das letzte Lied ist Survival. Und das ist ein kleines Juwel zum Abschluss der LP.
Denn hier wird eine Art Silhouette präsentiert, eine Andeutung dessen, wie die Alben von Yes in der Zukunft klingen würden. Es ist ein Vorbote für The Yes Album und Fragile. Alles in allem ist das hier eine angenehme Platte. Sie ist nicht episch und auch nicht etwas, das einen für immer aus den Schuhen kippen würde. Aber gemessen an anderen Bands ist es ein eher besseres Debüt. Und Yes würden in ihrer späteren Zukunft einige Alben produzieren, die deutlich, deutlich schlechter waren als das hier. Musikalisch strahlt, wie gesagt, es eine angenehme Wärme aus und besitzt eine gewisse Unschuld, welche diese Band dann relativ schnell zugunsten interstellarer Bombastik und Stadium Rock verloren hatte. Wer Yes nicht kennt, sollte nicht unbedingt mit dieser LP einsteigen, da der Sound dieses Albums nur wenig mit dem restlichen Werk der Band zu tun hat. Zur Erkundung des vielseitigen Sounds der 60er Jahre ist es aber ein guter Tipp. Ich gebe dem Album 3,5 Sterne, ist eine gute LP, die irgendwie zum Sommer passt. Sehr melodiös, aber nicht übermäßig anspruchsvoll. Auf jeden Fall manchmal etwas unterschätzt und zu Unrecht als eine Randkuriosität abgetan. Yes von Yes aus dem Jahr 1969.